Wir haben 2 Passagiere-Ticket gekauft. Also wir fahren mit dem Boot am Neckar entlang. Hier ist es Kathedral, große Kathedral hier in Straßburg. Das altes Haus. Das sieht man nicht richtig. So, die dritte Mal hier in Straßburg. Dritte Mal hier in Straßburg, Momo, gell? Mo? Oh, kannst du Wasser trinken, Mo? Also noch. Hier ist die ganze Souvenirs. Hier. Wir gehen jetzt im Boot. Ja, let's go. Wir gehen, komm. Das ist Musik hier in Straßburg. Hier sind die ganzen Laden. Hotelruhan. Oh, 280, 2 Musik. Ganze Restaurants. Wir können ja mal essen nachher, Mo. Ja, so Papa früher nach Hause kommen, also früher kommen. Ja. So viel Restaurant. Eis, so viel Eis. Glasgläser. Pizzas. Mit dem Boot fahren. Wo ist die Mama? Was? Wir fragen jemanden mal. Excuse me? Yeah. Sitzplatz? No, you can choose Egal wo. Thank you. Komm, Mama. Can we sit here? Here? Hier. Das wird einfach gehen. Gehst du drinnen? Obwohl da vorne ist schöner. Ist doch egal. Krieg. Aber ja, besser laufen ist auch schön laufen. Fahren jetzt los. Tschüss. 핸드폰으로 유람선 안내 방송을 들으실 Hinter 수 uns ist 있습니다. auch Deutsch. 한국어 안내 방송은 16 Yes, hinter des Brücke ist Fischmarkt. Wir sind jetzt unter der Tunnelbrücke. Wir fahren. Links. Hier links mal. Aha. Ja, Mo.
das denn? Ja. Wasser da. Dankeschön. Dein Papier ist runtergefallen. Auf. Victor auf. Dann können wir vorbeifahren. Ja, bitte Trump. Soll erst das Wasser steigen, gell? Und dann. Jetzt los. Fahren los. 5 Minuten hat gedauert, bis das aufgegangen ist. Bong ba lang? Zurückfahren. Wir fahren jetzt zurück. Ich kann sagen, hier ist wunderschön. Breathtaking. Breathtaking. Also Petit French in Straßburg ist sehr, sehr schön. Und ich bin über die Terrasse Panoramik. Das heißt auf Französisch Barrage Vauban am Pont Coverts. So, und also ich zeige euch die Map, die Karte. Hier bin ich hier drauf. Und das ist die 3 Säule da. Und da bin ich hier, ist der Eingang. Kann man auch rausgehen hier. Und da ist sie auf der anderen Seite. Also das ist Treif. Da ist die, da sieht man die Notre Dame. Notre Dame. Weiß ich nicht, wie viel Uhr jetzt. Ich bin nur gelaufen von der Notre Dame hierher. Ich glaube so 15, 20 Minuten gelaufen. Über den Fluss entlang gelaufen. Also sehr schöne Petit French in Straßburg. So,
Stade France ist eigentlich hier. Ganz hier. Wieder zurückfahren, durch dass wir durchfahren können. Die Tür geht auf. Die Tür geht auf. Die Tür geht auf. Place de la République. Ich laufe wieder hin. Schau mal, was hier gibt. Hier ist Park. Place de la République. Chillaxen. Leute sitzen da. Hier ist Park. Oh, sorry. Ich bin hier im Park. Place de la République. Und steht Annos Mords 1914 bis 1918. Ja. Wie die sind, weiß ich nicht. Ein großer Baum hier. Was ist das für Baum? Schöner Baum. Oh ja.
Ui. Diese Techno-Version war Was? Damit ich euch höre. Was gegessen da bei Platz Kleber? Das ist alles Platz Kleber hier. Alles Kleberplatz. Kleberplatz. Kleber. Da haben wir dort gewohnt mal letztes Mal und da ist der Starbucks. Im Und Hotel. da gehen wir zum Im Hotel. Monoprix einkaufen. Was zum Trinken kaufen. Ja? Da ist die ganze Einkaufsladen. Komm mal. Oh Gott. Thank you.